Der kleine Nimmersatt von Heinrich Seidel Ich wünsche mir ein Schaukelpferd, ne Festung und Soldaten und eine Rüstung und ein Schwert, wie sie die Ritter hatten. Drei Märchenbücher wünsche ich mir und Farbe auch zum Malen und Bilderbogen und Papier und Gold- und Silberschalen. Ein Domino, ein Lottospiel, ein Kasperletheater, auch einen neuen Pinselstiel vergiss nicht, lieber Vater. Ein Zelt und sechs Kanonen dann und einen neuen Wagen und ein Geschirr mit Schellen dran beim Pferdespiel zu tragen. Ein Perspektiv, ein Zootrop, ne magische Laterne, ein Brennglas, ein Kaleidoskop, dies alles hätt ich gerne. Mir fehlt, ihr wisst es sicherlich, gar sehr ein neuer Schlitten und auch um Schlittschuh möchte ich noch ganz besonders bitten. Um weiße Tiere, auch von Holz und farbige von Pappe, um einen Helm mit Federn stolz und eine Flechtemappe. Auch einen großen Tannenbaum dran hundert Lichter glänzen mit Marzipan und Zuckerschaum und Schokoladenkränzen. Doch düngt dies alles euch zu viel und wollt ihr daraus wählen, so könnte wohl der Pinselstiel und auch die Mappe fehlen. Als Hänschen so gesprochen hat, sieht man die Eltern lachen. Was willst du, kleiner Nimmersatt, mit all den vielen Sachen? Wer so viel wünscht, der Vater spricht's, bekommt auch nicht ein Achtel, der kriegt ein ganz klein wenig Nichts in einer Dreierschachtel.